Okay, das ist das Baby Bruder, was sind das für gewaltige rote Augen, Bruder Ey, der hat Handschuhe an Boah, Bruder, ich hab so Bock, denen einen Klatsch auf seinen Kopf zu geben Warte mal, Baby Ich kann das Baby nehmen! Kann ich das werfen? Au! Ey, wie geil ist das denn? Ähm, nein, nein, nein Ich verübe keine Gewalt Es ist alles nur für die Urteilung Warte mal, warte mal Kühlschrank, nehme Milch Flasche Yeah, man Warte mal, Kühlschrank zu Hier, friss Oh, Erdge Kack, Bruder Guck mal, wie hässlich der mich anlächelt Oh, du stinkst Hör auf zu weinen Wer hat Mann? Okay Ich spring nicht hoch Wieso habe ich so ein hässliches Kind bekommen? Denkst du, du schaffst es bis dahin? Und Hoppala Ich werde so ein schlechter Vater Sehr schön Ja, sehr gut So, warte Äh, neue Windelollen Okay Hallo Hallo Wo ist der denn? Ist der hier auf Toilette? Wie bist du da hingekommen, Bruder? Ich such dich die ganze Zeit Als Strafe wirst du jetzt hier nochmal geschleudert Oh mein Gott Rugby 3, 2, 1 Fang Wuhu Wie Oh sorry Sorry Warte noch einmal Wuhu Der Prinz und die Katze Am anderen Ufer Sag mal leise Am anderen Ufer In ferne Ländern Mit dunklen Sternen Über dem Kopf Schlief der Prinz Tief und fest Da sprang eine Katze Auf sein Bett Ja, Bruder Alles gut Alles gut Wir Ja, bla, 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 bla Ja, so, Bruder Bist du am Schlaf? Oh, Nick Wisch? Bist du denn am Schlafen? Äh, der schlaft schon Selber können Baby schnarchen Ja, dann, dann Schlaf gut Auch so fatschillen, Baba Ah, guck mal, der ist müde Wow, haram, Bruder Ich will essen Guck mal Das ist jetzt nicht mein Problem Ich hab meine Fisch getan Ich ess jetzt erstmal Ist mega Hä, hihihihihihihi Haha Hm後hohoho Oh. Von wo holst du? Oh, du bist so hässlich, Junge. Weißt du, was ich mit dir mache? Okay, Michael B. Jordan. Watch out, watch out, watch out. Warte. Jetzt. Oh mein Gott. Komm schon, fall da rein. Jetzt. Ja. Wuhu. Eins, zwei. Boom. Der erste Punkt. Also guck mal, du schläfst oben ja eh nicht. Ey, das scheint dir zu gefallen. Juhu. Beyblade. Mir gefällt es auch. Ja, Lava bist du voll. Geh mal rein. Wuhu. Ja. Gute Nacht. Es tut mir leid. Oh. Es ist aus Versehen. Ja. Ja. Komm, ich spring die Show. Mein Kleider, komm. Ob du willst oder nicht. Aber ich muss dich von hier werfen. Das ist einfach Tradition. Auch wenn du mich wieder so süß anguckst. Auch wenn du so traurig bist. Ich mach auch einen Eikörper. Und flieg, kleiner flieg. Flieg, kleiner flieg. Wow, das war clean, Bruder. Also ich würde sagen, für die erste Nacht hab ich mich ganz gut geschlagen. Also, ich sag euch ehrlich. Wenn ihr da draußen irgendwie... Wenn ihr da draußen irgendwie einen Babysitter braucht, ich bin für euch da. Ich werf das aus deinem Kopf so hart jetzt. Hallo? Mach die Tür auf. Ey, was ist denn der Kredi? Ey, der hat mich eingesperrt. Warte mal. Bratsch. Ah, die Babyflasche. Ja, kleiner Mann. Mach deinen Mund auf. Tut, tut. Ah, lustig. Hast mich eingesperrt, ne? Jetzt. Spülen. Ey, das war cool. Das hat Spaß gemacht. Das ist wie im Aquapark. Das ist so Wasserattraktion. Geil, Bruder, das hat Stil. Guck mal, kleiner Mann. Du hast bestimmt Hunger, wa? So, dich packen wir mal kurz hier hin. Ne? So. Willst du auch ein bisschen Toast? Wie das dagegen geklatscht ist? Warte mal. Ja, yes. Yes. Ja, oh, ja. Habt ihr die Augen wieder gesehen? Jetzt los dran. Und jetzt wahr machen. Er hat Humor. Es scheint dir zu gefallen. Bring dich ins Bett. Aber bevor ich dich ins Bett bringe. Du kennst unser Ritual. Ich muss dich noch einmal danken. Drei, zwei, eins. Nicht geschafft. Drei, zwei, eins. Jetzt aber. Aha. Jetzt aber. Oh, fuck. Jetzt aber. Oh, das war fast clean. Und jetzt. Nein. Sei leise. Aha. Bruder. Mach dich dünn. Oh. Nein. Ah, hör auf mit deinem fetten Arsch. Immer da drauf zu. Ja. Zwei. Okay, wir können schlafen, mein Kleiner. So. Geh schlafen. Laber nicht. Äh, Geschichtsbuch. Finn und wieder. Prinz und Kaninchen lang. Willst du so Mann werden? Komm, ich schließe dir das vor. Als das Kaninchen zu Besuch kam, sagt der Prinz Zeit zum Spielen. Aber seine großen roten Augen machten ihn Angst und sie wollten nicht bleiben. Schnell zum Ausgang, hüpfte das kleine Kaninchen. Der Prinz rannte hinterher und schrie. Haltet sie auf. Oh, dann tot. Was denn, Mann? Du brauchst einen Plüschstil? Hier. Ja, mit dieser hässlichen Plüschstil, was so aussieht wie du, willst du nicht spielen, ne? Bruder, er schmeißt es rum wie Popcorn, Bruder. Diese, wenn das aufploppt. Popcorn. Hier, deine Katze. Hier ist Katze, willst du auch nicht? Hier in dem Schaf. Bruder, hier in dem Hase. Ja, dann willst du heute Hase. Hey, ist das... Oh, mein Gott! Ballon! Warte mal, Basketball. Das ist geil. Ja, aber wie meinst du das? Oh, mein Gott! Was soll das? Häufiges Spawnen kann sich auf die Performance auswirken. Happy Birthday! Ey, guck dir das, Mann! Juhu, du hast Geburtstag! Kein Geburtstag? Oh, du hast kein Geburtstag heute? Egal. Hier! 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 Alles in dein Bett! Damit es gemütlicher wird. Weißt du, warum? Ich will, dass du Basketball-Profi wirst irgendwann. So, nimmst du auch noch. Scharf. Basketball. Hals, Wohl. So. So, da ist es auch noch. Sieht doch gemütlicherweise aus. Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Oh, ordentlich! Guck mal, man, seht ihr... Ja, wo ist denn das kleine Kitchen? Da ist das kleine Kitchen! Ah, wie witzig! Schlaf jetzt. So. Ey, es ist 0 Uhr. Oh! Ein... Kampf für mich. Ja. Dankeschön. Okay, dann, äh... Stich das hier auf. Endlich Ruhe! Okay, jetzt können wir Fernsehen gucken. Jetzt, so. Jetzt kann ich endlich essen wieder. Und schlafen. Essen und schlafen? Das kann man gar nicht zusammen machen. Ich hab ein Flugzeug für dich! Nein. Also, komm, noch einmal gegen dich. Warte! Du nervst. Gehen und Tür schließen? Was? Dafür hast du mich gerufen? Was? Ich bin dein Hund! Dein Hund bin ich! Ja, Mann! Sandwich-Macker! Ich kann mir jetzt erst mal einen Toast machen, Bruder. Vielleicht ein Käse-Toast. Okay, Brot. Brot. Äh, nein. So. Toast, ja. Dann brauch ich... Käse. Ganz richtig erst mal Käse. Dann machen wir... Salami. Dann machen wir... Tomato. Dann machen wir... Zwiebel. Dann nochmal... Käse. Brot. Yeah! Yeah! Wallah, ich hab fast Tinnitus bekommen. Mein Ohr ist geplatzt, Bruder. Hallo? Fütter mich! Hat er seine Tage bekommen? Ist das doch eine Frau? Babyfütter-Monster. Ich werde verarscht von einem... Von einem kleinen Zwerg. Hallo? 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 Wow, was ist das für ein Kühlschrank? Ah, hier. Wo bist du so sauer? Fütter das Baby! Oh, das schlug's euch gehabt! Und... Es hat geschah, Alter. Es hat geholfen. Einmal noch. Dank mit meinem Baby! Go! Einmal danken! Einmal danken! Oh, du willst oder nicht? Mit deinem pupsigen Popo da? Komm! Mit deiner Kacke, die rumfliegt. Komm, komm, komm! Komm, danken! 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 Warte. Warte, warte, warte. Jetzt aber! Jetzt aber! Boah, du bist so hässlich, Bruder. Komm zum Wickeltisch. Setz dich hin. Wie jeden Tag. Oh, ich hab keinen Bock mehr. Ich hab keinen Bock mehr. Das Notglas brechen. Oh mein Gott! Ich werd geschl... Au! Okay! Ich weiß... Okay! Kein Dank mehr! Wir spielen kein Dank mehr! Das Notglas brechen! Ja, ich hab... Ich bin kein Glasmäher! Schwaller! Mach deinen Mut auf! Mach deinen Mut auf! Wo steckst du? Baby! Ich tank dich nicht wieder! Baby! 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 Hallo? Das Baby schläft! Das Baby schläft! Also kann ich machen, was ich will, Baby! Erstmal danken! Woohoo! Ja! First try! Und witz! Mach ich das, was ich schon immer wolle? Ich will keine Geschichte lesen! Ich hätte den Dank nicht machen dürfen! Das liegt am Dank! Ich hätte den Dank nicht machen dürfen! Ey, Bruder! Was hast du denn, Bruder? Ins Bett? Ey, Bruder! Das Baby ist so weird, Bruder! Okay, den willst du nicht? Vielleicht eine Katze? Nein, Katze auch nicht! Scharf! Ja! Und vorlesen? Habe ich zwar keine Lust, aber... Äh... Äh... Ja... Ich bin durstig, sagt dir der Prinz. Das... Da holt er das Schaf was zu trinken. Ich bin schmutzig, sagt dir der Prinz. Also wechselt das Schaf seine Kleidung. Ich bin müde, sagt dir der Prinz. Lass mich... 1, 2, 3... Nur noch eins, sagt dir der Prinz, bevor ich einschlafe. Er öffnete seine großen roten Augen und drehte sich zum Schaf. Komm zu mir, meine Träume. Bleib hier mal in meinem Kopf. Gehorsam schritt das Schaf voran. Sein Geist war von Angst auf... Oh mein Gott! Was? Bis zum nächsten Mal.